Der Formel-1-Film Falko, der Kommissar. Der kommt morgen zu uns. Morgen ist sein Auto kaputt? Papi, ich arbeite jetzt bei Formel-1. Da bist du verrückt, Christina. Ist doch viel zu gefährlich, wenn du es uns kennt. Sag mal, hast du irgendwas gegen mich? Oder warum hast du meine Kassette kaputt gemacht? Ich? Deine Kassette? Meine Kassette. Kannst du dir vorstellen, was Musik für mich bedeutet? Hast du überhaupt eine Ahnung, was es heißt, hast du mal hinter irgendwelchen Typen hinterher zu rennen und zu fragen, kannst du dir mal meine Demo anhören? Nein, du kannst dir wahrscheinlich gar nichts vorstellen. Du Hippie! Kannst du dir mal anhören? Santino. Klar. Hier, deine Brille. Oh, hast du nie gefunden. Schluck auf, nimm trockenen Toast, halt die Nase zu. Altes Hausmittel. Guck, du hast gar nichts drauf in der Kassette. Ja, vielleicht auf der anderen Seite. Hä, wo ist denn die hin? Das darf doch nicht wahr sein. Die Toaster verbrannt. Das hätte ich mir natürlich denken können. Und Ingolf Kurzsicht, nicht? Ah, Stevie. Sag mal, Stevie, kannst du mir mal helfen, meine Brille zu suchen? Ich habe die schon wieder verlegt. Schon wieder? Ja, klar. Ah, Nena, du bist gleich dran. Geh schon mal rein, ja? Was gibt's doch nicht, wenn ich dich erwische? Erzieher! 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 Lieber Bickel-Wäcklich, dann könnten wir jetzt zum Millionärschaften. Jungs, ich hab's! Wir gehen ins Fitnesscenter! Fitnesscenter? Ah! Nein, Fitnesscenter, Idiot! Und für die Dame? Knägerbrot ohne alles. Tina? Du musst sofort nach Riem, Falco kommt heute. Taxi ist hier vor der Tür, okay? Hier sind die Infos. Vielleicht machst du dich vorher mal ein bisschen frisch, hm? Hier. Sie funktioniert, kannst du einsteigern! Der Formel 1 Film mit Sissi Kelly, Frank Meyer-Brockmann, den Toten Hosen und die Mal, Falco, The Flirts, Katrina and the Waves, Meatloaf, Reflex, Piercedora und, äh, der Formel 1 Film, ab 5. Juli im Kino. Und ab jetzt gibt's den Original-Soundtrack zum Film mit den aktuellen Hits aller Beteiligten, sowie mit Power Station, Purple Schulz und, und, und. Die Hits aus dem Formel 1 Film auf Platte und Musikkassette.